Debatte, die wir heute Mittag feiern über den Plan hospitalier, sicherlich eine wichtige Etappe, weil es eine von denen Domänen betrifft, wo ich meine, wo in ein Land wie Lützeburg, für den Reichsstand, also Wohlstandsland ist, schon auch misst versichern, dass die gemeinsam für seine Bürger gibt die besten Lösungen fanden, was die Gesundheit anbelangt, was die Infrastrukturen und Personal anbelangt. Basis von dieser Diskussion, die wir miteinander feiern, ist das Projekt vom Reglement Radikal, den Instanzen wird, also muss sich dafür so einerseits, dass das eine gute Basis für heute zu diskutieren. Auf der anderen Seite muss ich aber auch so, was ist der Wert von dieser Diskussion, wenn das Projekt de Reglement Radikal fertig ist, also Instanzen wird, und soll dann, wenn alles klappt, den 1. Januar 2015 erkraft hätte, sodass man kann davon ausgehen, dass die Debatte nicht mehr wird in direkten Einfluss auf den Inhalt von dem Reglement kriegen, aber erst vielleicht nur an der Exekution kann sein Niederschlag fallen, soweit wie das Reglement das zulässt. Ich meine, Kollegin José Lochsche hat von der Umweltmedizin geschwärzt, der Worte Kollege, in die März zu einer ganzen Reihe von Situationen gemäht, an wo der Kollege Merz so gesagt hat, man sollte also die Zeit lang hoffen, dass die vielen Ideen an die vielen Schriftstecker, die geflossen sind, dass die einen Abfluss auf den Projekt vom Reglement Radikal nachher gefühlen. Ich werde, dass das nicht wert der Fall sind, weil, so wie ich die Erfahrung hier an dem Haus habe, als die Projekt hier so eine Instanz wie, dass nicht mehr wert vieles können oder wert geändert gehen. Kann sich immer mal überraschen lassen. Aber vielleicht stellt man der Minister noch auch eine Reihe von Ideen, wo sie sieht, die sie dann aber nach an dem Projekt abschließen lässt. Ich will auch ein paar, nachdem wir noch schon ein paar Stunden am Gange sind, auch für nicht alles zu wiederholen, was schon zum Teil gesagt ging, als würde ich vielleicht eine Reihe von Fragen an Diskussion bringen, die nicht mal müssen direkt mal ein Plan hospitalier, mehr aber indirekt damit zu dienen. Ich erinnere zum Beispiel einen Punkt, der Laboratoire National de Santé, den wir haben, wo man ja muss sagen, dass man daran ganz viel investiert haben. Man auch muss sagen, dass das Resultat, Kita de Lonach Meyers, nicht satisfazant sein, weil Leute müssen wochenlang warten, bis sie ein Resultat von ihren Analyse kriegen, und je nachdem, was für ein Resultat oder was für eine Analysen das sind, dann ist das für die Leute eine ganz lange Zeit, wenn sie da müssen, auf das Resultat warten. Und noch das als Bestandteil von der Gesundheitspolitik, und noch da müsste man auch mehr sehen, die Leute an einem verständigen Zeitraum können die Antworten zu geben. Leute verstehen einfach nicht, dass bei schweren Krankheiten sie müssen wochenlang an der Unsicherheit leben, wie die Analyse ausgegangen ist. Und ich dürfe wohl die Stadt auch einen von den nächsten Punkten nennen, weil ich einfach Meinung bin, dass das nicht mehr akzeptabel ist. Und ich wäre froh, wenn man der Minister also auch hinzu, den Minister, der direkt zuständig ist, also nicht mehr da, was die Regierung da gedenkt, dagegen zu machen. Ein zweiter Punkt, den auch an der Spitäler und an dem ganzen Bereich viel diskutiert wird, und immer bei den Leuten auf Kritik, das ist die Sprache. Aber wenn wir hier schwätzen von der Lützeburger Sprache am Gesundheitswesen, ich meine, dass wir das von den Punkten an mein Kollege Fernand Karteiser möchte nächste Woche hier im Haus eine Interpellation über die Lützeburger Sprache, sodass hier da wird auch mehr genau an den Punkt angehen. Mir so ganz einfach, die Lützeburger Sprache misst auch an dem Bereich Kommunikationsspruch sind, das ist eine Obligation, also Meinung sind, dass die Leute, die an dem Bereich schaffen, auch müssten der Lützeburger Spruch mächtig sind. Und das gehandelt, diese Meinung noch nicht nehmen zwischen dem Personal, dem Doktor und dem Personal, an den Patienten, mit wir auch wichtig, wenn Personal an sich in Lützeburg schwätzen, wenn man da auch haben, die verschiedene Sprachen sind, und da muss ein Deutscher, Doktoren mit französischen Doktoren also nicht kommen, und noch Personal. Auch das ist ein Punkt. Ich kann ja schon aus der Erfahrung ein paar Beispiele erzählen, wie etwas, wenn 3 Leute bis gesucht, was dann haben, rauskommen ist, weil den anderen nicht richtig verstanden. Und ich meine, das gehört auch zur Garantie und zur Qualität von einer guten Gesundheitsmedizin.
Ein dritten Punkt, den ich verduschen, das sind die Urgenzen. Normalerweise, wenn ich sage Urgenzen, also das, was sehr misgo, was pressiert ist, die Realität ist aber, wenn Leute an die Spitäler rankommen, wo die Urgenzen sind, da sind sie zwar sehr durchgewesen an der Regel, aber das geht dann mit warten. Und wenn dann an den Häusern mal fragt, wie wartet das so lange dauert, da kriegt ihr auch dort zu tun, wenn man dort an der Moyenne, gibt das nur mal leben 3 Stunden dauern, mit Kindern eine Woche mehr dauern, und da kann das 4, 5, 6, 7 Stunden dauern. Auch da, meine ich, müsste man eine frohe Regierung stellen, was sie gedenkt, dort zu reformieren, für das eine Urgenz auch Leute kann an einer verständigen, einer vertretbaren Zeit behandeln. Ein 4. Punkt, den ich verschneiden, das ist das Personal. Wenn wir wissen, dass die Leute, die an dem Sektor arbeiten, wohl eine noble Aufgabe mit das eine schwere Aufgabe mit vielen Responsabilitäten, und das ist sicherlich kein einfach Arbeit. Wir wollen heute darauf hinweisen, ich meine, ich bin noch schon 4 Jahre gemäht. Wenn wir darüber diskutieren, ob wir in 12 von den Betten Wild reduzieren an dem ganzen Sektor, das darf das aber nicht als Konsequenz so viel dadurch a priori offenen Personal anzuspüren. Wir haben heute auf vielen Domänen an dem Bereich haben wir nicht genug Leid. Wir können die Patienten, die da sind, nicht die Fleisch zukommen lassen, die sie am Anfang Miste kriegen. Und dafür so mal, wenn wir Giffen auf die Figur und geht ja in die Richtung, dass wir auf der einen Seite besser ausspüren, dann müssen die 12 von Leuten, die dadurch freigehen, nicht aufbauen, wir müssen die Leute dahin ersetzen, für die Arbeitskonditionen vom Personal zu verbessern, auch für die Qualität von der Fleisch zu verbessern, aber nicht hingehen an Mengen Kinder, die Leute aufbauen, weil Fleisch als etwas ganz wichtig ist. Wie gesagt, wir haben viele Plätze, wo wir einfach von den Leuten immer her, dass sie nicht die Fleisch kriegen, an denen sie Mengen, denen sie zu gut hätten. Ein 5. Punkt, den auch schon angesprochen, das ist die sogenannte Erreichbarkeit. Wenn wir darüber schwätzen, dass wir so am Prinzip, das sind internationale Standards, müsste jeder binnen 30 Minuten, egal wo in einem Land, etwas hört, müsste an einem Spital sein, aber binnen 60 Minuten, müsste an einem Spital sein, wo in eine maximal Betreuung kriegt. An den Kollegen, die mehr zu taten, mit den richtigen Werten in der Mauer, sicherlich geht es im Land gegen, dafür allem am Norden, wo die dort Kriterien nicht applikabel sind. Wir sind aber der Meinung, dass wir als Land mussten eine Gesundheitspolitik machen, und auch der Spitalsplan muss die Rolle überholen, wo alle Bürger am Land, egal wo wohnt, lebt oder schafft, dasselbe Recht auf Fleisch muss haben wie den anderen. Es kann nicht sein, dass wir je nachdem, wo ein Hai am Land wohnt, mit ein 2 Klassen Medizin sozusagen abfeiern, weil den einen nicht dieselbe Offerte kriegt wie den anderen. Und ich meine, all die Ideen, die in heute aufkommen sind, auch was Volzerspital anbelangt, was Dettelbrecker Spital anbelangt, die Idee kann die den Kollege Mertens gesagt hat, mit 2 Händen unterschreiben. Ich fährte einfach, dass der Kollege Mertens bei den Ideen wird bleiben. Und ich gebe invitieren oder Eis invitieren, dass man 2 oder 3 Jahre am Laufe dieser Legislaturperiode geben, eine Bilanz sehen, und da gucken, was er verlangt, also was er nur an der Realität sich umgesagt geht. Also ich fährte ganz, dass dann die Enttäuschung wird groß sein. Das klingt gut, mit vor muss ich stellen, wenn von allem von Deputierten, von der Majorität, so Ideen lanciert gehen, dass das wohl bei jedem wieder den letzten Ärger am Eisleg an einen positiv anerkennt. Mit muss ich dann aber auch nachgucken, was wird die Intervention an der Praxis gedingt. Und ich wette, wenn ich als Oppositionspolitik eine Motion habe, deponieren, dann ich gebe verlangen, dass die Regierung das alles, was der Kollege Mertens heute mit gesagt hat, nicht umsetzen. Da müssen eine Reihe von Majoritätsdeputierten aus dem Norden wahrscheinlich gegen die Motion stimmen, weil die Regierung dann nicht unholen dürfen. Vom Wunsch als das eint, und muss ich noch wissen, was für eine Responsabilität da den hört, wenn er an der Majorität ist, da muss ich auch an der Majorität sorgen, für dass die Ideen durchkommen, und geht nicht durch, für dass die gut klingend Ideen lanciert, und an der Praxis darf nicht geschehen. Den elektronischen Patienten, das ist also ein weiterer Punkt, wo wir
die Überzeugung sehen, dass müsst unbedingt kommen, das a priori als Meinung noch am Interesse vom Patienten, nicht am Interesse vom Kostenpunkt. Ich meine, der Patient hat den Interesse, wenn es einen Platz gibt, wo all seine Daten dran sind. Selbstverständlich muss das ganz am Respekt vom Datenschutz geschehen. Und es muss ich dann noch so, dass den dadurch kann auf der anderen Seite, mit das ist die Priorität, kann finanziell Ansparnisse kriegen, dadurch, dass die verschiedene Sachen nicht brauchen, 2- und 3-fach gemäß zu gehen, wenn das alles an dem Dossier ist. Ich versichere, ich weiß nicht, ob ich noch am Kompetenzzentrum komme, will ich nach und Schuld von Debatte kommen. Ich meine, ich will immer in Debatte kommen, 4 Bemerkungen machen, und das hängt zusammen mit dem Spital der Klinik St. Marie von Esch. Ich meine, der Minister hat mitten gesagt und deklariert, dass diesen Spitalplan am Fond gibt, die wir leben, für die Zeit vom Spitalplan von der St. Marie garantieren. Das ist eine gute Interpretation gewesen von der Situation. Kann ich sagen, dieser Spitalplan lässt Klinik St. Marie bis zum Ende überleben. Wir müssen aber wissen, dass sie dann noch nicht mehr besteht. Und das meine ich war, aber vergiss gehen, zu sagen, dass Ende von diesem Plan, und zwar 2019, nur eine Verlängerung von 2 Jahren, das Spital nicht mehr besteht. Es soll dann integriert an die Fondation Robert Schumann, wo man nicht wissen, was mit den 118 Betten, die am St. Marie sind, wo dieser Plan als nicht sieht, auch von den, wie das Minister steht, Spital garantiert. Wir wissen aber, dass 2019 nicht mehr besteht, laut der Vision von der Regierung, wo dann Kompensation aus von denen 218 Betten, die dann am St. Marie wegfallen, an, was an der St. Marie dann dono geschieht. Das heißt, gesagt gehen, dass das Spital an der Kommission, dass das Spital nicht mehr kind eine Verlängerung oder eine Autorisation kriegen, weil sie nicht mehr an der Konformität für mit dem, was heute von einem Spital verlangt wird. Das überfordert mich an der Kompetenz, weil ich nicht weiß, was das ist. Ich muss dann aber, wenn wir heute mitten wie man in die Chambre kommen sind, in die Plianten von der Delegation Personalvertretung von der St. Marie, dann der ist da so, dass an den letzten Jahren 17 Millionen Euro investiert gehen für Mise en Conformité. Da muss ich mir natürlich vorstellen, wie kann es möglich sein, dass man den letzten Jahr 17 Millionen an das Spital investieren, für es konform zu machen, für dann zum Schluss festzustellen, also nicht mehr konform, wir können dem keine Autorisation mehr gehen an das Spital muss zumachen. Das ist die offizielle Interpretation, wie man sie kriegt, und dürfen mengen nicht, dass den, aber du sollst dann mit offenen Karten spielen, entweder ist das Spital konform, da soll ihn dazu, oder das nicht konform, das soll ministerisch als Staat auch so, und kann ihn also auch nicht gehen, und er sieht, diesen Plan gibt das Spital retten, nee, dieser Plan lässt so, das Spital noch bis 2019 besteht, und dann ist es aber laut diesem Plan, laut der Meinung von der Regierung so. Wenn ihr da guckt, dass das Klinik St. Marie zugemäht wird, dann sehen, dass den Spitäler, wie zum Beispiel Sergel de Cham an den Norden, dass die daneben auch nach sollen 3,2, je nachdem, bis 6,4% von ihren Liege verlieren, dass den Schumann ohne das Klinik St. Marie zugemäht wird, praktisch 5% verlieren. Aber wann Klinik St. Marie zugemäht wird, und das keine Kompensation für sind, das dann am Anfang der Verlust von der Betten sogar an dem Gruppe gibt auf 20% runtergehen. Wir meinen, dass die nicht sollten nur einfach planen Menschen, und das schenkt uns ein bisschen Leitlinien zu sehen, dass hier versichert einfach nur internationale Standards irgendwie etwas an Praxis umzusetzen. Wir sind der Meinung, dass den auch den nationalen Bedürfnissen an Objektive von einer guten Gesundheitspolitik muss Priorität gehen. Und dafür fährten wir, dass mit dem Aufbau von zusätzlichen Betten man in Zukunft bei einem Wurzeln der Population, und nicht eine Population, die wies, wir wissen aber auch, dass wir all da 180.000 Frontalien hier am Land tun, die auch nach wies,
dat den dann net kann parallel higoen a gleichzeitig opgrund von internationalen Etüden Bette zuhai am Land aufbauen. Herr Präsident, ich wollte nach op Kompetenzzentren Ragon Zeit erlaubt mir dat net. Ich will just so, dat man prinzipiell mat Kompetenzzentren auferstanden sind, dat dat selbstverständlich aber muss am Akkor mat den Responsablen vun den einzelnen Zentren können mussssen geschéien, so nicht merci.